So, wir sind dran. Dunja. Ich grübel einfach. Und das Problem ist immer, kennen Sie das, wenn Ihnen was nicht einfällt und Sie denken nach und denken nach und denken nach und kommen nicht drauf und dann hören Sie auf, drüber nachzudenken und dann fällt es Ihnen ein. Es geht um Stanford. Das ist eine Band, die kommt aus Föhr. Die gibt es, glaube ich, schon so seit 2007. Haben echt große Hits schon gehabt. Und Dunja überlegt die ganze Zeit, wie dieser Hit hieß. Aber Dunja, Wish life was a starlit scene with scripted lines set perfectly. Wishing you well, we say our last goodbye. This is farewell song. War das? Ja, Gott sei Dank. Ich kann aufhören nachzudenken. Glück gehabt. Also, mehr von Stanford hören wir dann in ungefähr 20 Minuten. Auch dann noch die neue Single, die Sie jetzt gerade haben. Und jetzt gibt es aber erstmal die Möglichkeit zu gewinnen. Nämlich zwei Tassen bei richtig oder falsch. 01371 373839. Und jetzt ruckzuck weiter zu Carsten. Guten Morgen. Ach, wie heißt der nochmal? Unsere musikalischen Gäste heißen Stanford. Die gibt es schon eigentlich relativ lange. Kommen aus Föhr oder von der Insel Föhr aus dem hohen Norden. International erfolgreich. Haben für Til Schweiger gearbeitet. Haben schon Filmmusik für Baywatch. Eine Single in den Top 10 und alles Mögliche. Erstmal toll, dass ihr da seid. Das ist euer Applaus. Und das ist hier das aktuelle Album. Und wir sprechen mit Konstantin. Konstantin, das ist schon was anderes, wenn man aus dem hohen Norden kommt. Da verbindet man so eine Gemütlichkeit mit und nicht gleich irgendwie so ein internationales, schillerndes Popstar-Rockstar-Leben, oder? Ja, also ich meine, wir kommen ja von dieser kleinen Insel und da ist ja alles ein bisschen ruhiger da. Aber wir kommen aus einer musikalischen Familie. Mutter war Musiklehrerin und wir haben immer Musik gemacht und es war immer ein großer Traum halt eben. Und vielleicht ist man, wenn man aus einem kleinen Bereich kommt, Dorf oder eine Insel, vielleicht hat man dann ein bisschen größere Träume einfach auch. Und hat die Mutter dann auch gesagt, der Bruder muss mitmachen in der Band, weil sie der Anführer sind? Ja, gut, auf jeden Fall hat sie darauf geachtet, ja? dass beide zufrieden sind, ja. Ich frage den Bruder, das ist nämlich der Bruder. Ist das wahr? Dass alle zufrieden sein sollen? Nein, also es ist einfach leichter zu zweit zu arbeiten. Wenn man Brüder ist, macht das viele Sachen einfacher. Im Herbst steht eine Tour an, ausschließlich Deutschland? Oder weil Sie auch häufig in L.A. sind, dann in Hamburg, dann mal Föhr, man weiß ja nie, wo Sie genau sind. Ja genau, die Tour ist aber in Deutschland, nur Deutschland, genau. Und jetzt gibt es eine ganz brandneue Single. Wie heißt die und was hat es damit auf sich? Die heißt Hearts Without a Home und das ist eine ganz neue Single. Die ist so neu, dass sie noch gar nicht da drauf ist und wir spielen sie jetzt zum ersten Mal, ja. Ich muss ganz kurz was fragen. Hast du gerade Baywatch gesagt? Ja. Wie Baywatch? Mit David Hasselhoff Baywatch? Das war er hier. Das ist auch schon lange, lange her. Ja, genau, ja. Dann wollen wir jetzt nicht weiter reinfunken. Also, Stanford hier auf unserer Bühne mit Hearts Without a Home. Das ist die brandaktuelle Single. Wir sehen uns morgen wieder. Ab 5:30. You made my day. Das ist ja echt verrückt. Bis morgen. Tschüss. Love is a drug, and we get high until the night fades into day. And through the haze, we'll catch the stars. There's no tomorrow, no yesterday. 'Cause every moment's perfectly golden when we dive into the blue. Surfing on your love, follow the sun down until we're gone. Like hearts without a home. All we ever needed was love to step away from the wrong side. All we ever needed was love, was love. Like hearts without a home. Like hearts. Like hearts. Impossible to break our bonds. Together we come as one.
Cause every moment is perfectly golden. When we dive into the blue, I'm surfing on your love. Follow the sun down until we're gone. Like hearts without a home. All we ever needed was love to step away from the wrong side. Yes, all we ever needed.